Max Dautendai Du und ich Du und ich, wunschlose Seligkeit, strömt deine Nähe über mich. Der Alltag wird zur Sonntagszeit und sterblich schlingt das Leben sich um uns. Und Menschengöttlichkeit fühl ich bei dir durch dich. Was einst gewesen, weiß ich kaum, die enge Welt wird weiter Raum und Holz wird Eisen, Eisenholz und Stolz wird Demut, Demut, Stolz. Gar wunderbare Weisen sinkt dann bei seinem Kreisen mein Blut im Paradies für mich. Es haben alle Wünsche Ruh. Ich weiß nicht mehr, wer bist dann du? Ich weiß nicht mehr, wer bin dann ich?